Fang weiter. Okay. Rewind. Hast du gedacht, dass du irgendwann mal im Fernsehen landest? Nein, nicht unbedingt. Ja, für mich als Kind ist immer klar, dass ich zu Bauern lehre. Ja. Wie hast du noch darauf reagiert, als du bist angefragt worden von SRF? Das SRF zu arbeiten im Schwingsport ist natürlich auch ein bisschen Ehre und wir haben ein gutes Team und das macht mir eigentlich schon Spass. Das ist etwas Schönes. Ja. Findest du es wichtig, dass SRF auch Schwingen tut im Fernsehen übertragen? Also das bringt dem Schwingsport sehr viel. Allgemein medial, wenn der Schwingsport in die Leute rauskommt, das ist ein Gewinn für den Schwingsport. Findest du, die zunehmende mediale Präsenz hat den Schwingsport verändert? Ich glaube es nicht unbedingt. Für mich ist Schwingen Schwingen geblieben. Klar, jede Veränderung hat sein Positive und sein Negative, aber das Positive überwiegt klar und ja, das gehört dazu. Was ist denn deiner Meinung nach das Positive? Als ich in der Schule bin, ist man manchmal ein bisschen gehänselt worden. Heute finden es alle cool. Und sicher auch dank dem, weil eben die Medien viel für das Schwingen machen.